die Landung ihres Jet Clippers 607 aus London bekannt, zum Weiterflug nach Los Angeles. Alle Passagiere werden gebeten, zur Pass und Zollkontrolle zu kommen. International Airlines announces the arrival of Jet Flight 607 from London, continuing to Los Angeles. Der Fahrer für den Passagier Mr. George Havisham aus London erwartet Mr. Havisham an Informationsschalter. Attention please. Träger bitte. The driver for passenger Mr. George Havisham, just arrived from London, is waiting for Mr. Havisham at the information desk. Mr. Havisham please. Mr. Havisham please. Aber das können doch auch ganz anständige Leute sein. Und ich sagte, es ist alles ein Gesindel, alles. Wurst 35, alle diese reichen Nichtstuer, diese Lords, diese Grafen, Butter 22. Wer bezahlt denn die Zeche, ha? Der kleine Mann, der kleine Mann! Ein ehrlicher, kleiner Geschäftsmann wie ich müsste ja verhungern, wenn es nach denen ginge. Da. Ja, aber das Was stimmt, ist denn ja, das da? das ist richtig, ja. Käse 26. So, das macht zusammen. Warte mal. 36, 3, 10, 1, 5, 8. 83 Cent, Boris, bitte. Ja, so. Ja. So, hier Dollar. Da, Dollar, ja. So, kriegst du 17 zurück. Hier 10, 12, 17. Hier hast du einen schönen Dank und beehr mich bald wieder, ja? Das geht nicht. Tag, Boris. 83. Höchste Zeit, dass wir einen demokratischen Präsidenten haben. Ausbeuter, Halunken, Räuber, Erpresser, Diebe und... Hallo, Sadie. Hallo, Mr. Hobbs. Wie geht's denn mit unseren Geschäften? Man muss nicht klagen. Wie geht's? Wie geht's? Prima. Aber ziemlich heißer Tag heute. Ja, allerdings. Oh, dein Lieblingsplatz ist ja gar nicht frei. Warte mal, das war gleich ab. So. Die Hände weggeben. So. Mr. Hobbs? Ja? Ich habe eine ganz wichtige Frage. Was ist eigentlich ein Ausbeuter? Das will ich dir erklären. Hier. Oh, sehen Sie mal, Mr. Hobbs. Ja? Was für ein phänomenaler Wagen. Wo denn? Ja. Ah ja, wo kommt der her? Ja, wird sich wohl verfahren haben. Ja, glaube ich auch. Hier, sieh dir das einmal an. Hier. Ach, Mr. Hobbs. Guten Morgen, Mrs. Polatzki. Ja, ich weiß schon, Sie haben heute früh Ihre Büchse Bohnen vergessen. Ja. Was Sie mit Ihren Gedanken immer machen. Also schön, hier, Vielen und Dank, bezahlt Herr. es auch schon. Ja. Guten Tag, Mrs. Polatzki, und schöne Besserung und geben Sie gefälligst auf Ihren Heuschnupfen acht. Ich werde mich bemühen. So, also, hier. Ihr seht das einmal an. Hier, alles Ausbeuter, diese Lords und diese Grafen. So treiben die es. Hier, Luxus, Partys, Perlen, Kronen und wer bezahlt die Zeche, ha? Der kleine Mann. Ja, aber Mr. Hobbs, das ist doch die Königin von England. Bei uns in Amerika gibt's ja zum Glück sowas nicht. Ja, trotzdem, diese Engländer werden sich noch wundern, diese Lords und diese Grafen und alle diese... Mr. Hobbs, haben Sie denn schon mal einen Grafen gesehen? Hab ich schon einmal einen Grafen gesehen? Einen Grafen? Wie sieht dann solch Graf aus? Ja, persönlich habe ich noch Na, keinen gesehen, bitte. aber ich möchte auch keinen raten, hier in meinen Laden zu kommen. Ja, da müssen wir auch schwer aufpassen. Schließlich sind wir doch ein freies Land, nicht? Wenn Ja. je so ein Ausbeuter hier auf einer meiner Kisten säße, ich würde... Also ich weiß gar nicht, was ich mit dem tun würde. Ja, Mr. Hobbs, ich meine, ungerecht dürfen wir auch nicht sein. Vielleicht sind Sie ja nur Grafen geworden, weil Sie eben nichts Besseres gefunden haben. Nein, aber die sind doch noch stolz darauf. Stolz? Na, das sind alles Ausbeuter. Schau.
Sadie! Sadie! Du sollst zu deiner Mutter kommen, gleich. Hallo Dick, danke Hi. dir. Hallo Dick, hier hast du was. Oh, sind aber schwer in Ordnung. Hoffentlich hat meine Liebste nicht wieder Neuralgie, Leute. Ja, ich weiß auch nicht, was los ist. Na und du, wie geht's dir mit deinen Geschäften? Ah, mies. Jetzt muss ich Jack ablösen. Also der versaut mir doch das ganze Geschäft. Der putzt die Schuhe wie ein kurzsichtiger Nachtwächter. Und obendrein betrügt er mich auch noch. Super. Aber was soll ich denn machen? Er hat den Gewerbeschein und ich kann mir keinen leisten. Und warum nicht? Der kostet $20. 20 $? Und da siehst du es wieder. Und die Reichen haben alles. Der Graf von Dorincourt besitzt nicht unbeträchtliche Güter. Nachdem nun sein ältester Sohn Bevis gestorben ist, ohne Kinder zu hinterlassen, wäre ihr Mann erbberechtigt gewesen und ist es also jetzt ihr Sohn Cedric. Der Graf wünscht, dass sein Erbe nach England kommt und bei ihm erzogen wird. Das heißt also, ich soll mit Sadie nach Schloss Dorincourt ziehen. Nun, ich bedauere Ihnen mitteilen zu müssen, dass der Graf eine außerordentliche Abneigung gegen alles hat, was amerikanisch ist. Oh ja, das haben wir zu spüren bekommen, Mr. Havisham. Als mein Mann ihm schrieb, dass er mich heiraten will, verbot der Graf ihm jemals wieder das Schloss Dorincourt zu betreten. Und als mein Mann starb, bekam ich vom Grafen nicht eine Zeile. Von seinem eigenen Vater. Ich weiß. Ich bin seit 20 Jahren der Anwalt des Grafen. Nun, da es einmal so ist, wie es ist, werden Sie verstehen, dass Sie in Dorincourt... Und will mir Sadie wegnehmen? Sie sind Amerikanerin und wir werden die Vorurteile des Grafen nicht mehr ändern können. Aber Sadie ist alles, was ich noch habe, seit dem Tod meines Mannes. Immerhin wird er als Lord Fauntleroy unendlich viel lernen und kennenlernen können, wozu Sie ihm, verzeihen Sie, in diesen immerhin etwas bescheideneren Verhältnissen niemals die Möglichkeit geben können. Mein Mann liebte seine englische Heimat und das Schloss Dorincourt. Ich weiß, er würde es wünschen. Und Ihr Sohn wird sehr reich sein. Nach dem Tode des Grafen wird er selbst ein Graf Dorincourt sein. Ich habe schon verstanden. Aber ist Reichtum immer ein Segen? Nun, es bedeutet immerhin... Mir bedeutet es nichts, wenn ich Sadies Liebe verliere. Fürchten Sie das? Na, Sie haben recht. Nicht bei Sadie. Aber bitte setzen wir uns doch wieder. Danke. Wo ist Lord Fauntleroy jetzt? Ach so, Sadie. Ja, er muss gleich da sein. Er ist im Gemüseladen. Dort ist er am liebsten. Sie werden übrigens nicht völlig in dem Gemüseladen an der Ecke? Ja, der Inhaber, Mr. Hobbs, ist sein bester Freund. Oh. Ja. Sie werden nicht völlig getrennt sein. Er wird im Schloss wohnen und Sie im Lindenhof einer kleinen Villa in der Nähe. Er wird die Erlaubnis erhalten, seine Mutter so oft zu besuchen, wie er will. Er wird die Erlaubnis erhalten, seine Mutter zu besuchen. So ist es. Sie allerdings dürfen das Schloss nicht betreten. Ja, Sadie? Oh, Mr. Havisham, noch eine Bitte. Ja, Madame? Sagen Sie Sadie noch nichts von der Trennung. Aber... Dann überlassen Sie das bitte mir. Danke, Liebste. Mr. Hobbs hat mir eine Banane geschenkt, weil ich ihm gesagt habe, dass wir auch demokratisch wären. Das ist also der kleine Lord Fauntleroy. Also seht ihr das an, Dicky. Da ist doch nun diese italienische Gräfin dem Stierkämpfer schon wieder davon gelaufen. Vor 4 Monaten haben die geheiratet. Naja, so ist das eben bei den reichen Leuten. Ja, nicht nur bei den Reichen. Wieso? Ha, die Minna hat's genauso gemacht. Die Frau von meinem Bruder. Eines Tages war sie weg. Damals habe ich noch bei meinem Bruder gewohnt. So, ein Schuhputz super extra. Danke, der Herr. Mensch, war das eine Bestie. Einmal, wie sie wütend war, da hat sie eine Schüssel nach mir geschmissen und hat dabei den kleinen Tom erwischt. Um Himmels Willen, wen? Ihr eigenes Kind. Ein Sohn von Ben und Minna, meinen Neffen. Ach, da bist du schon ein richtiger Onkel. Und ob? Aber der Arzt hat damals gesagt, die Narbe am Kinn, die wird der kleine Tom sein Leben lang behalten. Ja, und wo ist der Junge jetzt? Das weiß niemand. Minna hat ihn damals mitgenommen. Ach, darum ist dein Bruder damals so plötzlich nach Kalifornien gegangen. 10 Jahre ist das jetzt schon her. Schuhputzen, der Herr? Keine Zeit. Ja, der Ben, der hat den Kleinen überall gesucht. Aber vielleicht ist die Minna wieder nach Europa mit ihm.
Der kleine Tom, der wäre jetzt so 13 Jahre alt. Fast genauso alt wie Sadie. Hallo, Boy. Jawohl, Sir. Die London Times, bitte. Bitte sehr, mein Herr. Hallo? Taxi? Hallo, Sir. Hallo. Was ist los? Hat er nicht bezahlt? Im Gegenteil, natürlich. Hier, einen halben Dollar hat er da gelassen. Nichts gegen die reichen Leute. Ein Graf soll ich werden? Oh, Liebste, also das ist ja eine katastrophale Entwicklung. Aber Sadie, dein Großvater ist ein Graf und darum will er eben, dass du auch einer wirst. Ja, muss das denn sein? Kein Mensch von den Jungs hier ist ein Graf. Was macht denn das für einen Eindruck politisch? Sadie, hör mal. Dein Großvater hat seine beiden Söhne verloren. Und jetzt hat er niemand mehr. Ja, nur noch mich. Ja, und deshalb müssen wir zu ihm nach England ziehen. Ja, und ihn dann trösten. Das müssen wir. Und wie soll ich jetzt heißen? Cedric Errol Lord Fauntleroy. Cedric Errol Lord Fauntleroy. Fauntleroy. Ha, na danke, das muss ich mir aufschreiben. Was wird bloß Mr. Hobbs dazu sagen? Cedric Errol Lord mit einem O. Lord Fauntleroy. So, wir jetzt geh erst mal schlafen. Es war ein aufregender Tag heute. Sadie, ja? Und denk dran, dein Vater würde es so gewünscht haben, weil es gut ist für dich. Und für dich auch, Liebste. Ja, für mich auch. Also, gute Nacht. Aber was wird bloß Mr. Hobbs dazu sagen? Guten Tag, Mr. Hobbs. Hallo, Sadie. Was ist denn los? Hast du Kummer? Ach, nö. Hier habe ich was für seinen gewissen jungen Bananenfreund sehr interessieren würde. Hier. Dankeschön, Mr. Hobbs. Na, ist doch. Wissen Sie vielleicht noch, wovon wir gestern gesprochen haben? Gestern. Warte mal. Ah ja, von dem verwerflichen Luxus der englischen Königin. Ja, und dann von den Lords. Ja, richtig, von diesen Ausbeutern, von diesem ganzen Grafengesindel. Ja, und Sie sagten, Sie würden es nicht erlauben, dass einer von denen hier auf Ihren Kisten sitzt. Soll sich nur einmal einer trauen. Es sitzt aber einer drauf. Was? Ja, Mr. Hobbs, es ist wahr. Ich bin ein Lord. Um Gottes Willen. Ist du ein Fieber? Oh, das muss wohl sowas wie ein Sonnenstich sein. Ja, die Hitze ist ja auch danach. Sag, hast du schon lang? Nein, Mr. Hobbs, mir fehlt nichts. In meinem Kopf ist bestimmt alles in Ordnung. Es ist so. Mein Großvater lässt mich nach England tun und der ist Graf von Dorincourt. Gut, vielleicht habe ich einen Sonnenstich. Sag das noch einmal. Wer ist dein Großvater? Ich habe es hier aufgeschrieben. John Arthur Molyneux Errol Graf von Dorincourt. Und ich heiße jetzt Lord Fauntleroy. Lord was? Cedric Errol Lord Fauntleroy. Fragen Sie die Liebste, es ist wahr. Cedric Errol Lord Fauntleroy. Das ist ja eine katastrophale Entwicklung. Und ich habe immer geglaubt, wenn du groß bist, kommst du in mein Geschäft. Wie würden sich das auf meinem Ladenschild ausmachen, Cedric Errol Lord Fauntleroy, Gemüse und Kolonialwaren, liefere auf Wunsch ins Haus. Und jetzt muss ich wohl auch noch Sie zu dir sagen. Ich meine, Ihnen. Oh, Miss Hobbs, das fehlte auch noch. Ja, ein Mensch muss einiges ertragen bleiben. Ja, ja. Ach, lass doch. Kannst ja nichts dafür. Wie spät ist es denn? Sieh mal auf die Uhr, ja. Viertel vor 9. Ja, aber Mr. Hobbs, ich habe immer gedacht, Sie hätten eine Taschenuhr.
Ich kaufe mir keine, bis ich mir nicht eine echte goldene leisten kann. Und die kaufe ich erst, bis ich auch ein Graf bin. Und darf ich jetzt nie mehr auf meinen Kisten sitzen? Na, sei doch nicht so dumm. Schließlich sind wir doch alte Freunde, nicht? Komm. Erinnerst du dich noch, wie wir es gemacht haben, wie du ganz klein warst? Ja. 1, 2, 3, Wann geht denn die Reise los? Übermorgen. Auch das noch. Ist England weit weg? Verdammt, sehr weit weg. Ganz auf der anderen Seite vom Atlantischen Ozean. Das ist ja das Schlimmste an der Sache. Vielleicht sehe ich sie nie mehr wieder. Also ich mag gar nicht daran denken. Die besten Freunde müssen einmal scheiden. Ja, wir sind nun schon ganz viele Jahre Freunde. Seit du auf der Welt bist. Tja, das waren damals noch Zeiten. Denn damals habe ich noch nicht daran gedacht, dass ich ein Graf werden müsste. Ich sage, es gibt überhaupt keine Möglichkeit mehr, dass du aus der Patsche rauskommst? Keine. Nein, ich sehe durchaus keine Möglichkeit, den Grafen umzustimmen. Er hasst alles, was nur amerikanisch heißt. Also gut, verzeihen Sie, wenn ich einen Moment die Fassung verlor. Ich darf also unseren Flug für Freitag buchen. Ja, bitte? Ihr Sohn wird es Ihnen danken, wenn er groß sein wird. Hoffen wir, dass Sie recht behalten, Mr. Havisham. Ich werde mir erlauben, vor Tisch noch einmal mit den Flugtickets vorbeizukommen. Übrigens, die Villa Lindenhof ist bezaubernd. Sie werden von Ihrem Fenster aus das Schloss sehen können. Ich bitte Sie also, die Trennung auch nicht zu überschätzen. Aber Sie vergessen, dass auch er seit dem Tod seines Vaters nur mehr mich hatte. Gewiss, gewiss. Ich weiß nicht recht, wer sich daran gewöhnen wird. Er wird sich einleben. Er scheint mir ein sehr verständiges Kind zu sein. Oh ja, manchmal sogar ein bisschen altklug. Das kommt, weil er so viel mit Erwachsenen zusammen war. Aber Sie sollten ihn mal sehen, wenn er mit seinen Freunden spielt. So, ein Schuput super extra. Hallo, Tante Sabine! So, Sadie, ja, Sagen Sie mal, können Sie uns nicht mal Ihren Schal an? Wir brauchen noch eine Startfahne. Mir tun ja immer die Knochen weh, wenn ich Zug kriege, aber weil du... Danke. So, danke. Diggi, gibst du mir das Zeichen? Hi, Hi. Wir machen nämlich ein Rennen, weißt du? wie weit geht's denn? Zweimal zu Mr. Hobbs und zurück, bei dir Start und Ziel. Na, wird gemacht. Ich halte dir die Daumen. Ich bin der Herausforderer. Fuß für die Schuhe, bitte. Also streng dich an, Sadie, ja? Sofort, Sir. So. Auf die Plätze. Fertig. Los! Ja, was ist denn los? Komm, putz mir meine Schuhe. Ja, sofort, Sir. Ach, er ist beim Start nicht gut abgekommen. Aber Sieh dir das doch an, er hat doch Bill schon beinahe eingeholt. Da! So, hier. Und was noch? 1 Pfund Karotten. Ja, Karotten, Moment, hier. Die Karotten. So, hier Karotten. Ah, Moment, Sie kommen schon. Los, los, Ladies. Los, lauf, Teddy. Lauf, Teddy. Kriegst du eine Banane, wenn du gewinnst, ja? Und ich Karotten. Donnerwetter. Der Junge ist aber ein hübscher Bengel. Was, Bengel, sagst du zu einem Lot? Lot! Los, lauf, Lot! Du Lauf! schaffst es, Sadie! Na, gib doch Gas, Junge! Die London Times. Moment, Sir, ich muss jetzt da aufpassen. Bravo, Sadie! Bravo, Sadie, nur nicht nachlassen. So, los. Fantastisch macht das der Junge, nicht? Gewiss, bemerkenswert. Bemerkenswert. Das ist der liebste Kerl, der je Hosen angehabt Ja, hat. Sie haben recht, aber jetzt meine Zeitung. Ja, Verzeihung, Sir. Oh, der Junge gewinnt. Der steckt alle in die Tasche. Bravo, Sadie! Los, Sidney, lauf! Bravo, kleiner Lot! Oh, hast du dir wehgetan? Das geht nicht! Sadie ist gestolpert! Na nur los, Sadie, du schaffst es trotzdem. Jetzt Endspurt! Ja! So. Alter Meister und auch wieder der neue Meister, Sadie. Gratuliere. Ja, ich gratuliere auch. Tadellos hast du das gemacht. Komm, Sadie, du bekommst einen Preis. Ja! Sadie? Billy, gib doch die Zeitung her. Du bekommst die Hälfte ab. Na, los. Hier, ja, richtig.
Dann nimm das auch noch. So. Ja, weißt du, Billy, also ich glaube, ich habe nur gewonnen, weil meine Beine noch länger sind als deine. Also, ich glaube ganz sicher, dass es daher kommt. Weißt du, ich bin ja auch 3 Tage älter als du. Das macht auch schon was aus, du. Klar, Setti. Hättest mir eine Vorgabe geben müssen. Kann gut sein. Dann hättest du vielleicht gewonnen. Sollen wir noch mal laufen? Hab keine Zeit. Muss noch meine Zeitungen loswerden. Ach ja, sicher. Bis morgen, Setti. Bis morgen, Billy. Bis morgen, Großer. Wiedersehen. Kleiner. Wiedersehen, Martine. Hallo, Mr. West. Hi, Willi. Tag, Little. Hier hast du Boris. Und hier ist Ja, Geld. schönen Dank. Schönen Dank. Was, Dank, Willi? Boris. Meine Damen und Herren, ich stehe hier auf der Tribüne und kann das ganze Feld übersehen. Soeben kommen die Läufer auf die Tribüne zu und so habe ich Gelegenheit, Ihnen den Sieger im Rennen um die goldene Banane der Bleecker Street vorzustellen. Meine Damen und Herren, ich übergebe das Mikrofon an Lord... Moment mal, meine Damen und Herren, sag mal, wo hast du den Zettel? Den Zettel? Ah, da oben. Ja, wissen Sie. Meine Damen und Herren, ich übergebe das Mikrofon an Cedric Errol Lord. Fauntleroy! Meine Damen und Herren, ich freue mich sehr, dass ich gewonnen habe. Hallo Billy. Billy, hier hast du. Tag, Billy. Wiedersehen, Billy. Aber Mr. Hobbs, Ja? warum nennen Sie mich denn nicht Sadie wie immer? Oh, danke, Lord. Ah, bitte. Du, sag mal, als Lord, Ja. willst du noch einmal meinen Buchhalter machen? Ah ja, soll ich die Rechnung wieder Oh, zusammen? du sei so gut, du mir gefallen. Ja. Hier ist ein Bleistift. Bei mir kommt immer was anderes raus. Geil schon. Jetzt habe ich hier, hier auch. 24, So, da. $4,25. Jetzt hier noch, da. Hier. Ist schon. Aber Mr. Hobbs, also, es tut mir wirklich sehr leid, aber das ist ein bisschen viel, wissen Sie. Das kann ich erst morgen zusammenrechnen oder nachher. Denn jetzt muss ich zur Liebsten gehen, die wartet schon auf mich, wissen Sie? Es ist alles in Ordnung. Wir fliegen also am Freitag. Gut, Mr. Havisham. Hier sind Ihre Flugtickets. Können Sie die Auflösung des Haushaltes bis dahin bewerkstelligen? Aber oder? ja. Wir haben ja nicht viel, Mr. Havisham. Oh, ich vergaß Ihnen zu sagen, dass Ihnen der Graf natürlich eine ansehnliche Rente ausgesetzt hat. Nein, ich möchte nicht, dass... Oh, entschuldigen Sie mich einen Bitte. Augenblick. Aber bitte setzen Sie sich doch, Mr. Havisham. Danke. Oh, guten Tag, Mr. Havisham. Oh, Milord. Meine Liebste hat gesagt, dass ich Ihnen etwas Gesellschaft leisten soll. Sie muss nämlich mit Richard sprechen. Deine Liebste? Das ist meine Mutter. Mein Vater hat sie immer so genannt. Nun tu ich's. Denn jetzt muss ich ja auf sie aufpassen. Aha. Wollen wir denn nicht Platz nehmen? Danke, Milord. Oder wollen Sie lieber da sitzen? Nein, danke. Ja, wissen Sie, Mr. Havisham, ich weiß eigentlich gar nicht, was ein Graf ist. Ah, nicht? Nein. Und ich finde, wenn man einer werden sollte, dann muss man es wissen. Mhm. Na ja. Warum ist ein Graf denn ein Graf? Ein König oder eine Königin macht ihn dazu. Gewöhnlich, wenn man sich verdient gemacht oder eine große Tat vollbracht hat. Oh, das ist ja wie bei unseren Präsidenten. So, werden eure Präsidenten so gewählt? Ja, wenn ein Mann sehr gut ist und sehr gescheit, dann wird er Präsident. Dann ist ein Fackelzug und Musik und alle halten Reden. Ich habe wohl gedacht, dass ich mal Präsident werden könnte. Aber eigentlich nie, dass ich Graf würde. Ich habe natürlich gemeint, wenn ich was davon gewusst hätte, hätte ich mir ja viel lieber gewünscht, Graf zu werden. Naja, es ist doch noch etwas anders. Ja, wieso? Gibt es da denn keine Fackelzüge? Ein Graf ist eine sehr wichtige Person. Oh, ein Präsident auch. Die Fackelzüge sind oft 5 Kilometer lang. Manche Grafen haben einen sehr alten Stammbaum. Was ist denn das nun schon wieder? Ihre Familie ist sehr alt. Ah, so wie die alte Malvine, die Zeitungsfrau in der U-Bahn. Ja, die hat sicher auch so etwas Altes. Jedenfalls so alt, dass sie sich wundern würden, dass sie überhaupt noch aufstehen kann. Und trotzdem sitzt sie sogar bei Regenwetter da. Ich fürchte, du hast mich nicht ganz verstanden. Darf ich Ihnen vielleicht den Schirm abnehmen? Nein, danke. Ich meinte nicht ein hohes Alter, sondern ich meinte, dass der Name einer solchen Familie seit langem in aller Welt bekannt ist. Ah ja, wie George Washington. Also ich habe ja immer von ihm reden gehört, seit ich auf der Welt bin. Und er war sogar schon vorher bekannt. Mr. Hobbs sagt, dass man ihn nie vergessen wird.
Der erste Graf von Dorincourt ist vor 500 Jahren zum Grafen ernannt worden. Oh, das ist ja mächtig lange her. Haben Sie der Liebsten das erzählt? Für solche Sachen interessiert sie sich ja sehr. Ja, wir werden das deiner Mutter erzählen. Was tut denn ein Graf, außer ernannt zu werden? Ja, viele Grafen haben geholfen, England zu regieren und manche unter ihnen waren tapfere Männer. Sagt doch die ganze Zeit wie George Washington. Vielleicht wäre er auch Graf geworden, wenn er nicht tot wäre. Ich bin ja sehr froh, dass Grafen tapfer sind. Das hat nämlich was für sich, tapfer sein. Ein Graf zu sein hat aber manchmal noch einen anderen Vorteil. Manche Grafen haben eine Menge Geld. Das ist natürlich auch wieder schön. Ich wollte, ich hätte eine Masse Geld. So? Und warum? Na sehen Sie, zum Beispiel die alte Malvine. Wenn ich reich wäre, dann würde ich ihr ein Verdeck für einen Stand kaufen. Und an jedem Morgen, an dem es regnet, würde ich ihr $1 geben, damit sie es leisten könnte, daheim zu bleiben. Und vor allen Dingen einen warmen Schal, damit ihr die Knochen nicht immer so wehtun. Und was würdest du denn noch tun, wenn du reich wärst? Eine Menge. Ich würde selbstverständlich der Liebsten schöne Sachen kaufen. Einen Wagen, damit sie nicht immer auf die U-Bahn warten muss. Ich würde sie mit in die großen Kaufhäuser nehmen und dann kann sie sich selber aussuchen. Und Dick? Wer ist Dick? Dick ist der netteste Schuhputzer, den man sich vorstellen kann. Also ich kenne ihn seit Jahren. Wissen Sie, einmal als ich noch ganz klein war, da hüpfte mir ein Ball mitten auf die Straße. Da rannte Dick zwischen die Autos, fing ihn mir, gab ihn mir und sagte, ist schon gut, Kleiner. Die Liebste hat ihn damals sehr bewundert und ich auch. Und jedes Mal, wenn wir in die Stadt gehen, reden wir mit ihm. Und was würdest du denn für ihn tun? Nun, Jack ausbezahlen. Wer ist Jack? Dicks Partner. Oh, der ist der mieseste Partner, den einer haben kann. Ich würde ihn ausbezahlen und dann könnte Dick ordentlich loslegen. Wissen Sie, er sagt, alles, was er sich mal wünschte, wäre ordentlich loszulegen. Ordentlich loszulegen. Ja, und was würdest du denn für dich selbst kaufen? Oh, auch eine Menge. Aber dann ist da noch Bridget, mit der die Liebsten gerade spricht. Die hat 12 Kinder und ihr Mann ist krank. Und für Mr. Hobbs eine goldene Uhr mit einer Kette. Oh, es tut mir leid, dass ich Sie so lange allein lassen musste. Ich habe auch ganz vergessen, Ihnen was anzubieten. Aber eine Frau wollte mich sprechen. Bridget, du weißt. Ja, ich gehe mal zu ihr und erkundige mich, wie es im Manne geht. Ein Sherry? Ja, danke. Der Graf wünscht, dass sein Darf ich Enkel... Ihnen den Schirm abnehmen? Danke. Der Graf wünscht, dass sein Enkel sich auf sein zukünftiges Leben freue. Wenn er irgendeinen Wunsch äußere, dann soll ich ihm den erfüllen und ihm sagen, dass das ein Geschenk seines Großvaters sei. Naja, wir wissen natürlich beide, dass der Graf niemals an Bridget oder Michael gedacht hat. Aber wenn das der Wunsch Lord Fauntleroys ist, diese Leute zu unterstützen, dann ist es ja wohl im Sinne des Grafen. Oh, Cedric wird sich schrecklich freuen. Er hat Bridget und Michael gern. Und wenn Michael gesund ist, ist er ein sehr tüchtiger Arbeiter. Der Graf kann es sich leisten, jeden Wunsch nachzugeben. Bitte rufen Sie Lord Fauntleroy, ich gebe ihm dann 10 Pfund. Aber das wären ja $30. Ich sagte Ihnen doch, dass sich das Leben Ihres Sohnes von Grund auf geändert hat. Ja, hoffentlich zu seinem Besten. Und hoffentlich kann ich ihn dazu erziehen, von dieser neuen Stellung und dem vielen Geld guten Gebrauch zu machen. Nach der Unterhaltung, die ich eben mit Lord Fauntleroy hatte, zu urteilen, wird der zukünftige Graf von Dorincourt sich immer mehr um andere kümmern als um sich selbst. Stellen Sie sich vor, Mr. Havisham, eine katastrophale Entwicklung. Dieser Michael hat einen hochgradigen Grammatismus. Bösartig ist das. Aha. Na, hör mal zu, Milord. Der Graf wünscht es... Bitte. Sadie, komm mal her. Dein Großvater hat dich sehr lieb. Das weiß ich. Ja. Er möchte, dass du alles bekommst, was du dir wünschst. Er hat Mr. Havisham eine Menge Geld für dich mitgegeben. Davon könntest du Bridget etwas schenken. Oh ja, kann ich es gleich kriegen? Sadie, sie ist doch gerade am Gehen. Bridget, warte mal, hier ist Geld. Ich glaube, ich muss rasch gehen und sie erklären. Da wird manches anders werden. Ich glaube auch in Dorincourt. Stellen Sie sich vor, Mr. Havisham. Sie hat geweint. Sie hat zwar gesagt, sie weint vor Freude, aber ich habe noch nie jemand vor Freude weinen sehen. Graf sein ist doch schöner, als ich dachte. Ich bin schon beinahe froh, dass ich einer werde. Beinahe. Mein Großvater muss ein sehr guter Mann sein. Ja,
Pass doch auf, verdammter Tölpel! Wie oft habe ich dir schon gesagt, du sollst vorsichtig sein? Sehr wohl, Milord. Es ist serviert, Milord. Ja, ich hab's gehört. Hält mir lieber auf. Den Stock. Und wenn du mir noch einmal den Pächter Higgins meldest, dann kannst du dir gemeinsam mit Higgins eine neue Stellung suchen. Sehr wohl, Milord. Sehr wohl, gar nichts ist sehr wohl. Wo käme ich denn dahin, wenn ich mich um jeden Hungerleider kümmern müsste? Ist es vielleicht meine Schuld, dass seine Kinder krank sind? Nein, Milord. Noch immer keine Nachricht aus Amerika? Nein, Milord. Ich möchte bloß wissen, was dieser Havisham, dieser Trottel so lange treibt mit dem Bengel. Mit der hergelaufenen Amerikanerin. Und nicht gucken, bis ich sage. Mr. Hobbs, Mr. Havisham, das machen wir doch ganz anders. Komm noch mal hier drauf. So. Und jetzt darfst du gucken, Tante Malvine. Vollkommen wasserdicht. Setti, das ist ja ein Wunder. Ja, und Ach, Setti, und du willst von uns weggehen und ein Graf werden. Das ist ja schrecklich. Aber mein Großvater ist ein sehr guter Graf. Und jetzt, wo ich euch so viel schenken darf von ihm, gefällt es mir schon ein bisschen Lord zu sein. Umso besser, Milord. Ich habe was vergessen. Und hier ist auch noch ein warmer Schal. Für mich? Ja? Ein warmer Schal. Für mich. Oh, so, was. Dicky, Vielleicht, weil Sie jetzt auch vor Freude. Für mich. Oh, jetzt werden mir die Knochen nie mehr wehtun. Vielen Dank, Seth. Ich meine, Milord. Ich möchte ja nicht immer, wenn es regnet, an Ihre Knochen denken, die so wehtun. Aber du wirst auch an mich denken, wenn die Sonne scheint. Aber natürlich. Sicher wird Großvater euch alle einmal einladen. Nicht wahr, Mr. Havisham? Vielleicht. Der Graf kann alles, was er will. Ja, siehst du. Und Dick, rate mal, was er mir für dich mitgegeben hat. Für mich? Das weiß ich doch nicht. Ja, Geld, damit du dir einen eigenen Gewerbeschein kaufen kannst. Jetzt mach aber keinen Quatsch. Gar nicht, Quatsch, der glaubt's noch nicht mal. Augenblick. Da hast du $30. Aber 20 brauche ich doch nur. Das ist gar nicht wahr. Du bist doch jetzt ein selbstständiger Großunternehmer. Jetzt musst du dir doch einen Schuhputzkasten kaufen, eigene Bürsten und Creme. Los, nimm, du bist doch mein Freund. Junge, das ist doch so, mein Sadie. Verzeihung, ich meine natürlich Herr Graf. Oh nein, ich bin nur Lord Graf Werdehirs. Aber für dich bleibe ich doch immer Sadie. Ach, Sadie, so ein Mist. Gerade jetzt, wo es schön wird und ich so richtig loslegen kann, dann gehst du weg. Ja, und hoffentlich klappst du dein Geschäft noch, wenn ich nicht dabei bin. Ja, natürlich, aber und dass du weggehst? Und du musst mir auch fest versprechen, dass du mich besuchst. Und dass du mir schreibst, hier ist die Adresse. Es wäre mir aber doch lieber, du bliebest hier. Mach's gut, Großer. Mach's gut, Kleine. Wiedersehen, Tante Malvine. Mach's gut und Gott segne dich. Mir wäre lieber, ich hätte keinen Schal und der Junge bliebe da. Die London Times, bitte.
kann er richtig loslegen. Ja. Ja. Und man muss das Leben eben nehmen, wie es ist. Cedric, Errol, Lord, Fauntleroy. So, hier ist sie. Ich gehe schon voraus zu deiner Mutter. Darf ich Mr. Hobbs von Ihnen grüßen? Vielleicht doch besser von deinem Großvater. Recht vielen Dank. Hallo, Mr. Hobbs. Heißer Tag heute. Ja, allerdings, aber weißt du, diese Rechnungen machen mir mehr... Ja, ich bin nur gekommen, um Ihnen ein kleines Andenken mitzubringen, zum Abschied. Aber das ist doch... Eine Uhr ist das, eine ganz richtige Uhr. Sadie. Du bist ein wirklicher Freund. Steht auch was drauf in dem Deckel. Wissen Sie, ich habe es dem Mann selbst gesagt, was er hineinschreiben soll. Von seinem ältesten Freund, Lord Fauntleroy. Für Mr. Hobbs. Diese Uhr begleitet dich jede Stunde, denk an mich. Wissen Sie, Mr. Hobbs, ich möchte nämlich nicht, dass Sie mich vergessen. Ich werde dich schon nicht vergessen. Vergisst du mich nur auch nicht, wenn du bei den Lords bist. Also ich vergesse Sie bestimmt nicht. Mit Ihnen habe ich doch meine schönsten Stunden verbracht. Oder mindestens einige von meinen schönsten Stunden. Hoffentlich kommen Sie mich mal besuchen. Mein Großvater würde sich sicher sehr freuen, wenn ich ihm von Ihnen erzähle. Es würde Sie doch nicht stören, dass er ein Graf ist, oder? Ich meine... Werde ich schon trotzdem besuchen. Wiedersehen, Mr. Hobbs. Sadie. Sadie. Oh, hello, Mr. Hobbs. Attention, please. Attention, please. International Airlines gibt den Abflug ihres Jet Clippers 208 nach London bekannt. Alle Passagiere für diesen Flug werden gebeten, sich zum Flugsteig 4 zu begeben. International Airlines announces departure of Jet Flight 208 to London. Will all passengers for this flight please go to gate number 4? Attention please, attention please. Letzter Aufruf für Flug 208 nach London. This is the final call for flight 208 to London. Guten Tag, Mrs. Errol. Guten Tag. Ach, ich bin den ganzen Weg her gerannt. Na, ich wollte doch zum Abschied da sein. Ja. Das Geschäft geht prima. Du, von dem, was ich gestern kassiert habe, da habe ich dir das hier gekauft. Oh, ein Taschen. Das kannst du aber auch als Halstuch benutzen. Das kannst du anziehen, wenn du bei der englischen Königin eingeladen bist.
Leider habe ich das Papier verloren, wie ich mich durch die Leute durchgeboxt habe. Die wollten mich gar nicht durchlassen. Was? Darf ich Sie bitten? Ja, wir müssen gehen. Auf Vielen Dank und auf Wiedersehen. Wiedersehen. Ja, Wiedersehen, Dick. Sehr elegant. Wiedersehen, Dick. Und nochmal vielen Dank. Wiedersehen! Und trag's nur bei feinen Leuten, ja? Attention please, attention please. Alle Passagiere gebucht für Flug 111 nach Paris. Bitte zum Flugsteig 4. All passengers for flight 111 to Paris. Please go to gate number 4. Sie wünschen Sie eine Zeitung zu lesen? Bitte sehr. Wünschen Sie eine Zeitung zu lesen? Die London Times, bitte. Die London Times. Bitte, mein Herr. Ja. Oh, entschuldigen Sie, Madame, darf ich helfen? So. Na, gefällt's dir bei uns? Ja, sehr. Verzeihen Sie bitte, gehört die Tasche Ihnen? Das ist meine Tasche. Entschuldigen Sie vielmals, wir müssen Sie leider umbringen. Danke. Später bringe ich dir noch eine Orangensaft. Oh, hast du aber ein wunderbares Tuch. Ja, das ist wirklich das schönste Taschentuch, was ich je in meinem Leben gehabt habe. Ja. Und man kann es sogar als Halstuch tragen, wenn wir in England sind. Ja. Sadie. Ja, Liebste. Ich muss mit dir noch etwas besprechen. Wenn wir in England angekommen sind, dann werde ich nicht mit dir im gleichen Haus wohnen. Ja, du kannst es jetzt auch nicht so richtig verstehen, aber trotzdem musst du mir vertrauen. Du musst mir glauben, dass ich dich sehr lieb habe. Später, wenn du noch etwas älter geworden bist, dann werde ich dir alles ganz genau erklären. Dann möchte ich jetzt gar kein Graf werden. Sadie, ich wohne doch in deiner Nähe. Nur werde ich eben nicht ins Schloss kommen. Aber du kannst mich jeden Tag besuchen. Besuchen? Du kannst immer zu mir rüberlaufen und mir alles erzählen, was du so tagsüber erlebst. Was meinst du? Abends stelle ich dann immer ein Licht in mein Fenster. Weißt du, wenn du das Licht siehst, dass ich an dich denke? Du weinst ja, Liebste. Aber schau mal, Liebste, wie klein New York schon geworden ist. Na, junger Herr, willst du mit nach vorn zum Piloten kommen? Dann siehst du es noch besser, hä? Oh ja, bitte. Erlauben Sie. Darf ich, Liebste? Nein, komm. Mr. Havisham, darf ich Sie in Ihrer Lektüre stören? Aber bitte, natürlich. Mr. Havisham, Sadie darf niemals erfahren, dass es sein Großvater ist, der uns zwingt, getrennt voneinander zu leben. Wenn er das wüsste, könnte sein Großvater niemals lieben. Wollen Sie denn, dass er den Grafen liebt? Aber natürlich. Er will und wird es auch tun. Nur darf er eben nie erfahren, dass der Graf mich hasst. Ich fürchte, das wird vergeblich sein. Trotzdem, bitte sagen Sie ihm nichts. Ich werde es bestimmt nicht tun. Wissen Sie, Sadie hat sein ganzes Leben lang nur Liebe gekannt. Soll ich da der erste Mensch sein, der ein anderes Gefühl lehrt? Nein, Sie haben recht, aber der Graf... Es gibt Leute, Madame, von denen man sagt, nichts Menschliches sei ihnen fremd. Vom Grafen von Dorincourt möchte ich beinahe behaupten, alles Menschliche sei ihm fremd. Immerhin weiß er, was er sich und seiner Familie schuldig ist. Die Rente, die er Ihnen als der Mutter des zukünftigen Grafen ausgesetzt hat, beläuft sich... Er hat mir mehr genommen, als er mir jemals geben könnte, Mr. Havisham. Sie beläuft sich Sie brauchen immerhin... den Betrag nicht zu nennen. Ich möchte darauf verzichten. Das Haus muss ich annehmen, denn damit kann ich in der Nähe meines Jungen sein, aber Geld, nein.
besitze selbst etwas Geld, genug, um davon zu leben. Sagen Sie das bitte dem Graf. Der Graf wird sehr ärgerlich sein und es niemals verstehen. Er wird es begreifen, wenn er darüber nachdenkt. Ich habe das Geld nicht nötig. Und warum soll ich es von jemandem annehmen, der mich so sehr hasst, dass es ablenkt, mich überhaupt kennenzulernen? Gut, ich werde das dem Grafen ausrichten. Danke, Mr. Havisham. Sie kommen. Ist alles in Ordnung? Ja. Ich muss gleich wieder zurück ins Schloss, dem Grafen berichten. Der arme Junge wird nicht zu lachen haben. Liebste, ist das ein schönes, großes Haus? Und so viele Leute, nicht? Ja, was machen die denn? Werde die Leute gleich vorstellen, Milord. Das ist Henderson, der Butler des Herrn Grafen. Und diese Leute sind für Sie da, Mrs. Errol. Das ist Mary, Ihr Zimmermädchen. Und das ist Dawson, die für dich sorgen wird. Dankeschön, Mr. Havisham. Guten Tag, Mr. Henderson. Tag, Milord. Und wie heißen Sie? Arthur, Milord. Oh, genauso wie Mr. Guten Tag, Mr. Arthur. Und Sie? John, Milord. Sehr angenehm. Guten Tag, Mr. John. Mary, Milord. Ja, ich bin Lord Fauntleroy. Guten Tag, Mrs. Mary. Und Sie sind Mrs. Dawson oder Miss Dawson? Du kannst einfach Dawson sagen. Aber heute muss Sally noch nicht hinüber, nein. Nein, heute bleibt er noch bei Ihnen. Ich gehe jetzt nur rasch, dem Grafen Bescheid zu sagen. Alles Gute, Mrs. Errol. Danke, Mr. Kommen Sie, Henderson. Und freue mich, bei Ihrem Sohn zu sein. Ich habe Ihren Mann noch gut gekannt. Oh, das ist gut, ich danke Ihnen. Darf ich Ihnen jetzt das Haus zeigen, bitte? Komm, Mary. Mr. Havisham, Milord. Na, endlich. Bitte, Sir. Milord? Ja, Havisham, guten Flug gehabt? Ja, Milord, danke. Lord Fauntleroy und seine Mutter sind im Lindenhof. Sie haben den Flug ebenfalls gut überstanden. Freut mich. Machen Sie es bequem, nehmen Sie einen Sherry. Danke, Milord. Danke, Henderson. Also, wie ist der Bengel? Die Mutter interessiert mich nicht. Aber wie ist er? Nun, Milord, es ist ziemlich schwierig, den Charakter eines Kindes zu beurteilen. Natürlich, so ein hirnloser Kaugummikauer. Ein Fußballspieler. Amerikanisches Blut macht sich wohl bemerkbar. Ich verstehe nicht viel von Kindern, aber ich fand ihn recht wohlgeraten. Sieht er erträglich aus? Dann reden Sie schon. Und für einen Jungen recht hübsch, meine ich. Obwohl, Sie werden ihn wahrscheinlich irgendwie anders finden, als englische Kinder im Allgemeinen sind. Aber daran zweifle ich nicht. Grässlich, diese amerikanischen Kinder. Und dann habe ich noch etwas auszurichten von Mrs. Errol. Von der will ich nichts hören. Ein für alle Mal. Es ist aber sehr wichtig. Nein! Sie zieht es vor, die Geldmittel, die Sie ihr zur Verfügung stellen wollten, nicht anzunehmen. Was heißt das? Sie meint, es sei nicht nötig. Und da Ihre Beziehungen nicht gerade gut seien. Nicht gerade gut. Von Beziehung kann überhaupt keine Rede sein. Hergelaufene Amerikanerin. Gerechnet. Sicher mit so einer Blechstimme. Nur, Milord, ich fürchte, man kann sie eigentlich nicht berechnend nennen. Sie nimmt ja nicht einmal das Geld, das Sie ihr anbieten. Ach,
Na, meinst du vielleicht, das imponiert mir? Die berühmte amerikanische Unabhängigkeit. Da sie nun aber einmal die Mutter des Jungen ist, hat sie standesgemäß zu leben und sie kriegt das Geld. Wie Sie wünschen, Milord. Ich will mich ja bloß in den Augen des Jungen schlecht machen. Hat ihn wahrscheinlich schon genug gegen mich aufgehetzt. Ich glaube im Gegenteil. Sie bittet Sie, Milord, Lord Fauntleroy nicht merken zu lassen, dass Sie ihn von ihr wegnehmen, weil Sie etwas gegen Sie haben. Sie meint, er könnte Sie dann weniger gern haben. Na, wollen Sie etwa behaupten, dass sie dem Jungen nichts erzählt hat? Nicht ein Wort. Der Junge kommt in der Erwartung, in Ihnen den liebevollsten aller Großväter zu finden. So, tut er das. Und wenn ich mir die Freiheit nehmen darf, ich glaube, Sie werden besser mit ihm zurechtkommen, wenn Sie vorsichtigerweise ihm gegenüber nicht geringschätzig von seiner Mutter sprechen wollten. Ach, Unsinn. Wie Sie meinen, Milord. Lord Fauntleroy bleibt, wie Milord befohlen haben, heute noch bei seiner Mutter. Erst morgen Abend bringe ich ihn hierher. Früh genug. Kaugummi. Oh, guten Abend, Mr. Henderson. War ein heißer Tag heute, nicht? Sehr wohl, Milord. Ungewöhnlich heiß. Der Graf hat befohlen, dass er den Jungen in der Bibliothek allein empfangen will. Umso besser. Viel Glück, Milord. Darf ich bitten, Milord? Ist das die Bibliothek? Sehr wohl, Milord. Dankeschön, Mr. Henderson. Ohne Sie hätte ich die Bibliothek bestimmt nie gefunden. Moment. Lord Fauntleroy, Milord. Verzeihung, sind Sie vielleicht der Graf? Ich bin Ihr Enkel, müssen Sie wissen, den Mr. Havisham hierher gebracht hat. Ich freue mich sehr, Sie kennenzulernen. Du freust dich, mich kennenzulernen? Ja, sehr. Ich war ja so gespannt, ob Sie wohl wie mein Vater wären. So, bin ich das? Ich glaube, Sie gleichen ihm eigentlich nicht. Enttäuscht. Aber nein, jeder Junge hat doch seinen Großvater lieb. Und ganz besonders, wenn er so furchtbar gut zu ihm ist wie Sie zu mir. So, setz dich. Danke. Ich bin Ihnen ja so außerordentlich dankbar wegen Bridget und Malvine. Bridget, Dick, Malvine. Naja, das sind die, für die Sie mir all das Geld geschenkt haben, das Mr. Havisham mir geben sollte. Aha, so ist das also. Ach ja, wahrscheinlich wissen Sie ja gar nichts von Bridget und Malvine. Das waren meine besten Freunde. Und dann müssen Sie wissen, dass Michael einen hochgradigen Grammatismus hatte. Wer ist denn schon wieder Michael? Naja, Michael ist nun der Mann von Bridget. Und es ging ihm ja so furchtbar schlecht. Und Sie wissen ja, wenn ein Mann krank ist und nicht zur Arbeit gehen kann, na, Sie wissen ja, wie das dann ist. Ja, und dann habe ich der Bridget Geld gegeben und auf einmal war alles wieder gut. Und deswegen bin ich Ihnen so dankbar. Ja, und weswegen noch? Ah ja, und dann Dick. Übrigens, Sie würden Dick gerne haben, denn er ist schwer in Ordnung. Was ist denn das für eine Sprache? Ja, ich glaube, das soll heißen,
Das hat niemanden beschummelt. Ja, und dass er den Leuten die Schuhe tadellos putzt, da sehen Sie. Er ist nämlich Schuhputzer vom Beruf. Und das sind deine Bekannten? Bekannt? Nein, das ist ein ganz alter Freund von mir. Ja, es heißt nicht ganz so alt wie Mr. Hobbs. Da sehen Sie. Das hat er mir geschenkt, weil ich Jack ausbezahlt und ihm neue Bürsten gekauft habe. Ja, und in die Uhr, die ich Mr. Hobbs geschenkt habe, ja, da habe ich ja einen wunderbaren Vers hineinschreiben lassen. Der heißt, diese Uhr begleitet dich jede Stunde, denk an mich. Wer ist ein Mr. Mops? Hobbs, bitte. Hobbs. Ja, der hat doch den wunderbaren Ettladen mit Obst und Gemüse. Bei ihm habe ich ja viel gelernt, vor allem in Politik. Er hat mich auch immer mit zu allen Paraden genommen und auch am Unabhängigkeitstag zum großen Feuerwerk. Warum ist denn da ein Feuerwerk? Ja, man muss sich doch freuen, weil wir den amerikanischen Freiheitskrieg gegen die... Ah, was ist los? Warum redest du nicht weiter? Ich dachte gerade, dass Sie das vielleicht nicht hören mögen. Ich meine, es könnte ja jemand von Ihren Leuten dabei gewesen sein. Ich habe ja ganz vergessen, dass Sie Engländer sind. Kannst ruhig weiterreden. Von meinen Leuten war niemand dabei. Aber du hast vergessen, dass du auch Engländer bist. Oh nein, ich bin ein Amerikaner. Engländer bist du. Dein Vater war Engländer. Naja, aber ich bin doch in Amerika geboren. Das wissen Sie vielleicht nicht, dass wenn man in Amerika geboren ist, dass man ganz von selbst Amerikaner ist. Entschuldigen Sie bitte, dass ich Ihnen widerspreche. Du bist Engländer und ich will nie wieder was anderes von dir hören. Ja, dann bin ich ein Engländer. Es ist serviert, Milord. Gut. Übrigens, Sie können sich doch auf mich stützen. Wissen Sie, einmal als Mr. Hobbs einen wehen Fuß hatte, weil ihm ein Kartoffelsack darauf gefallen ist, da hat er sich auch auf mich gestützt. Meinst du, du kannst das? Ich glaube schon. Sie können sich auf der einen Seite auf Ihren Stock stützen und auf der anderen Seite auf mich. Dick sagt, ich hätte einen ganz tollen Bizeps. Na, dann versuch's mal mit deinem dollen Bizeps. Stützen Sie sich nur fest auf. Ich werde auch ganz langsam gehen. Stützen Sie sich nur ordentlich auf. Es geht auch schon. Wenn es nicht so furchtbar weit ist. Tut es furchtbar weh, wenn Sie auftreten? Naja. Haben Sie schon mal mit warmem Wasser und Senf probiert? Mr. Hobbs hat immer warmes Wasser genommen. Übrigens, Annika soll auch sehr gut sein. Nein, nein, da drüben. Es ist warm heute Abend, nicht? Ich meine, das Feuer brauchen Sie sicher wegen Ihrem Fuß. Aber mir kommt es wirklich ein bisschen warm vor. Du hast ja auch schwer gearbeitet. Ach wo? Schwer war es gar nicht. Mir ist nur ein bisschen warm dabei geworden. Wissen Sie, im Sommer wird es einem ja leicht mal warm. Ja, da. Dankeschön, Mr. Henderson. Dankeschön, Mr. Henderson. Ja, essen Sie denn nicht mit? Nein, Milord. Sie tragen Ihre Krone nicht immer? Nein, sie steht mir nicht so besonders gut.
Aber Mr. Hobbs meinte, Sie würden sie immer tragen. Aber selbstverständlich müssen Sie sie ja manchmal abnehmen. Ich meine, wenn Sie einen Hut aufsetzen. Ja, manchmal nehme ich sie ab. Sie können sehr stolz auf Ihr Haus sein. Es ist nämlich schön. Fällt's dir? Ja, es ist ein bisschen groß für bloß zwei Leute. Findest du es zu groß? Zu groß nicht. Ich dachte bloß gerade, wenn zwei darin wohnen, die nicht gut Freund miteinander sind, können sie sich doch manchmal ein bisschen einsam fühlen. Meinst du, ich könnte dein guter Freund sein? Ja, ich glaube schon. Aber bis jetzt war das ja Mr. Hobbs immer. Ich habe gemeint, dass er der Liebste natürlich. Wer ist denn deine Liebste? Meine Mutter. Haben Sie noch einen Wunsch, Madame? Nein, danke, Mary. Gute Nacht. Gute Nacht, Madame. Oh, doch, ja, Mary. Bitte bringen Sie mir doch die Tischlampe von nebenan. Ja, gerne, Madame. Es ist schön, dass Ihre Sachen aus Amerika gekommen sind. Ja, Gott sei Dank. Ich fühle mich schon beinahe wie zu Hause. Wo darf ich Sie hinstellen? Stellen Sie sie dahin, ans Fenster. Ja, ans Fenster. Das Fenster ist nämlich vom Schloss aus zu sehen. Und ich möchte, dass Sadie weiß, dass ich an ihn denke. Das weiß er bestimmt, dass Sie an ihn denken. Gute Nacht, Madame. Nacht, Mary, nicht immer knixen. Ich bin so gar nicht gewöhnt. Ich bin doch Amerikanerin. Also gute Nacht, Mary. Gute Nacht. Gute Nacht. Na, Freund Roy, zufrieden? Das Essen war phänomenal. Sag das mal dem Koch, das wird ihn beruhigen. Sehr wohl, Milord. Gute Nacht, Milord. Gute Nacht, Mr. Henderson. Woran denkst du, Freund Roy? Ich dachte gerade an die Liebste. Und ich glaube, ich stehe besser mal auf. Und laufe ein bisschen auf und ab. Komm mal her. Was ist los? Ja, wissen Sie, ich bin noch nie von daheim so weg gewesen. Es ist so komisch, wenn man die ganze Nacht in jemand anders an einem Schloss bleiben muss, statt daheim. Aber die Liebste ist ja nicht weit von mir weg. Sie sagt, ich soll immer daran denken. Und selbstverständlich habe ich doch auch ein Bild von ihr. Da sehen Sie, das ist sie. Ja, die hast du wohl sehr gern.
Ja. Wir sagen einander immer alles. Mein Vater hat sie mir anvertraut, dass ich auf sie Acht gebe. Und wenn ich groß bin, dann werde ich arbeiten und Geld für sie verdienen. Ja, was willst du denn da tun? Ich dachte, ich könnte zu Mr. Hobbs in den Laden gehen. Aber selbstverständlich würde ich viel lieber Präsident. Na, stattdessen werden wir den nach Eton schicken. Und dann ins Oberhaus. Auch gut. Wenn ich eben nicht Präsident werden kann. Und dieses Oberhaus da ein anständiger Beruf ist, dann habe ich auch nichts dagegen. Im Kolonialwarengeschäft ist es auch manchmal langweilig. Milord wünschen? Leise, du Trampeltier! Na, Lord Fauntleroy, rauf in sein Zimmer. Sehr wohl, Milord. Mr. Havisham ist da, Milord. Ja, so komm. Guten Morgen. Lord Fauntleroy, Milord. Ja, denk mal, das habe ich schon bemerkt, du Kretin. Sehr wohl, Milord. Großvater, was ist eigentlich ein Kretin? Noch, das sind so Leute, die Livree tragen. Aha. Ich hab ja schon gewartet, dass Sie mich holen lassen. Ich bin Ihnen ja so furchtbar dankbar wegen all den Spielsachen. Ich habe den ganzen Vormittag gespielt. Jesse. Meinen Sie dir? Ja, die Eisenbahn ist eine Wucht. Eine was? Naja, so sagt Dick immer, wenn etwas sehr prima ist. Ja, und ein Spiel ist dabei, ja, das ist wie Fußball. Bloß man spielt auf einem Brett. Ich habe es versucht, Dawson zu erklären. Aber die ist nicht ganz kapiert. Und die hat sie ja noch nie gespielt, weil sie eine Dame ist. Aber Sie kennen es sicher nicht? Ich fürchte, nein. Ja, haben Sie denn noch nie Fußball gespielt? Fußball? Mein ganzes Leben nichts anderes als Cricket gespielt. Naja, Cricket kenne ich nun wieder nicht. Aber Mr. Hobbs hat mich oft mit zum Fußball genommen. Also das ist ja so großartig. Ja, und so aufregend. Mann, ich habe eine Idee. Ich könnte doch mein Spiel holen und es Ihnen erklären. Vielleicht macht es Ihnen Spaß. Und Sie vergessen Ihren Fuß für eine Weile. Tut er heute sehr weh? Ach danke, mir genügt's. Besonders heute. Dann können Sie ihn sicher doch nicht vergessen. Vielleicht ist es Ihnen dann auch lästig, wenn ich Ihnen dann das Spiel erkläre. Na geh, hol's mal. Darf ich? Hören Sie, ich muss den Grafen sprechen. Mit dem Verwalter ist doch nicht zu reden. Ich sagte Ihnen doch schon, es ist hoffnungslos, Higgins. Versuchen Sie es mal bei Mr. Havisham. Da könnte ich ja gleich zu einem Stück Holz reden. Der kümmert sich doch nicht um meine Angelegenheiten. Tut mir leid. Entschuldigen Sie, Mr.
Higgins. Ah ja, Mr. Higgins, ich bin Lord Fauntleroy, der Enkel des Grafen, wissen Sie? Ja, und mit Angelegenheiten weiß ich wunderbar Bescheid. Milord sollten sich in diese Angelegenheiten nicht hineinmischen, wenn Milord mir diese Bemerkung gestatten. Ja, gestanden, selbstverständlich, aber ich meine, die Angelegenheit ist doch sicher wichtig. Für mich hängt alles davon ab, dass ich den Herrn Grafen sprechen kann, Milord. Na, sehen Sie? Och, halten Sie doch mal bitte, Mr. Henderson. Um was handelt es sich denn? Es handelt sich... Ich habe eine Frau und 5 Kinder. Und die sind krank. Krank? Ja, Mr. Higgins, das ist ja toll. Wissen Sie, ich habe einen ganz tollen Freund in Amerika, einen gewissen Mr. Hobbs. Ja, mit dem habe ich immer solche Angelegenheiten besprochen. Ich weiß wunderbar Bescheid in solchen Sachen. Und mein Großvater wird das sofort in Ordnung bringen. Aber bitte, Milord. Ich muss Mr. Higgins erst anmelden. Und ich darf niemanden anmelden vor 11 Uhr. Ach so. Naja, aber dann bitte gleich um 11. Wiedersehen, Mr. Higgins. Bis nachher. Der Junge macht mit dem Alten, was er will. Aber mir hat er erst vorige Woche verboten, Sie jemals wieder anzumelden. Aber bis 11 Uhr warte ich dann hier, ja? Darf ich? Bitte. Gucken Sie mal, Großvater. Das ist das Spiel. Toll, was? Halten Sie doch mal bitte. Dann kann ich das kleine Tischchen daher schieben? Ja, Klingel Henderson. Ach, das kann ich doch selber. Ja, schön. So. Und den Stuhl da auch? Ja. Jetzt ist alles okay, nicht? Ja. Also, das ist der Torwart. Das hier sind die Mannschaften. Also, wenn man erst mal angefangen hat, dann ist es ja so furchtbar spannend. Sie nehmen wohl besser die Roten, ja? Einverstanden. Und wenn der Ball zu einem roten Spieler läuft, dürfen Sie schießen. Sie müssen so schießen und versuchen, den Ball so oft wie möglich in mein Tor zu kriegen. Und wenn er zu einem blauen läuft, darf ich schießen. Also, wir machen mal Anstoß, ja? Sie haben Anstoß. Verzeihung, Mr. Havisham. Mr. Henderson, ich glaube, ich habe es eben 11 schlagen hören. Was soll das heißen? Lord Fauntleroy hat mir befohlen, Mr. Higgins pünktlich um 11 Uhr zu melden. Nun, dann müssen Sie es wohl tun, Henderson. Aber der Graf hat mir verboten, Higgins jemals wieder anzumelden. Tun Sie es trotzdem, Henderson. Ich werde mitkommen. Tor 3:0, zum zweiten Mal verloren. Heute haben Sie aber auch gar kein Glück. Mr. Havisham, Milord. Ja, Havisham, kommen Sie rein. Sie sehen, ich habe eine neue Beschäftigung gefunden. Ich spiele Fußball. Und Higgins. Higgins? Ach ja, hallo, Mr. Higgins. Wissen Sie, Großvater, ich habe Mr. Henderson gesagt, dass Sie Mr. Higgins bestimmt sehr gern sehen wollen. Sehr gern. Naja, er hat nämlich Sorgen wie Michael und Bridget und denen haben Sie ja auch geholfen. So. Na gut, was gibt's? Verzeihung, Herr Graf. Milord, es handelt sich sozusagen um die Pacht. Also er hat eine Frau und 5 Kinder. Und die sind alle krank. Ja, und krank sein, das kostet eine Menge Geld, Großvater. Das weiß ich von Malvin her. Da müssen wir beide unbedingt was unternehmen. Na gut. Dann verhandle du mit Higgins. Ich? Setz dich. Wieder wird er ja mal dein Pächter sein. Also schön. Dankeschön, Mr. Henderson. Dann erklären Sie mir die Angelegenheit bitte nochmal, Mr. Higgins. Also, das war so, erst wurde meine Frau krank und dann auch die Kinder. Aha, also war das eine ansteckende Krankheit. Ja.
Mein ganzes Erspartes ist dabei draufgegangen. Mein ganzes Erspartes ist dabei draufgegangen und von dem Geld wollte ich doch die Pacht bezahlen. Ah, und das können Sie jetzt selbstverständlich nicht. Sehr wohl, Milord. Ich meine, nein, Milord. Und Mr. Newig, das ist der Verwalter, sagt, dass ich ausziehen muss aus meinem Haus mit der ganzen Familie und mit den kranken Kindern, wenn ich nicht zahle. Und vor der Ernte kann ich das doch nicht. Wenn ich nun die Pacht gestundet bekäme... Wenn ich nun die Pacht gestundet bekäme, bis zur neuen Ernte. Weiter? Ja, ist das alles? Ja, Milord. Aber Mr. Higgins, das geht selbstverständlich in Ordnung. Großvater wird heute noch an Mr. Newig scheiden, nicht wahr, Großvater? Wissen Sie, er hat nämlich meinen Freunden in Amerika auch geholfen. Ich werde nicht an Mr. Newig schreiben. Nicht? Du wirst an ihn schreiben. Dort ist der Schreibtisch. Aber schreibt man denn bei solchen Angelegenheiten, Großvater? Na kurz, auf alle Fälle. Dann will ich es mal versuchen. Es scheint mir ziemlich dringend zu sein, Milord. Aber erst nach der Ernte, bitte. Moment! Schreiben Sie den Brief, Higgins? Oder Lord Fauntleroy? Ich bitte vielmals um Entschuldigung, my Lord. Erst möchte ich Lord Fauntleroy auf seinem Pony sehen. Später die dringenden Angelegenheiten. Gut, Milord, dann werde ich nachmittags wiederkommen. Ja. Schreibt man vor wenn eigentlich ein Komma? Na, natürlich schreibt man vor wenn ein Komma. Jedenfalls in England. Danke. Lieber Mr. Newig, Mr. Higgins hat jetzt kein Geld. Erst nach der Ernte, bitte. Er wird schon zahlen, wenn er kann. Warten Sie so lange. Ich glaube, ich schreibe jetzt hochachtungsvoll. Das hat nämlich Mr. Hobbs auch immer getan. Achtungsvoll. So, und jetzt hast du deinen Namen drunter. Lord Fauntleroy. Schön. Und jetzt gib den Brief Higgins. Der soll ihn Mr. Newig bringen. Ja, ich meine, ist das denn so richtig? Naja. Die Rechtschreibung ist ja stellenweise vielleicht ein bisschen ungewöhnlich. Bitte sehr, Mr. Higgins. Und damit wäre diese wichtige Angelegenheit wohl erledigt. Vielen Dank, Milord. Da wird sich meine Frau aber freuen. Ja. Gott segne Sie, Milord. Ja, aber Sie müssen doch meinem Großvater danken. Ich meine, wir wissen ja alle, wie gut er ist. Ja, sehen Sie, Higgins, Lord Fauntleroy hat mich erkannt. Nun gehen Sie. Vielen Dank, Milord. Halt! Wer versorgt eigentlich Ihre Familie? Die alte Jessie, ich meine Mrs. Soara. Was, die irische Kräuterhexe? Ja. Sind wohl nicht recht bald tot, ich schicke Ihnen Dr. Thompson. Ja, aber Dr. Thompson ist doch viel zu teuer. Das wird ja nicht Ihr Geld kosten, Higgins. Ja, was habe ich denn gesagt? Na, nun gehen Sie schon endlich. Ja. Und zeigen Sie den Brief ruhig im Dorf, bevor Sie ihn Mr. Newig bringen. Ja, Milord, vielen Dank. Auf Wiedersehen und vielen Dank, ja. Mei, bin ich froh, dass wir die Angelegenheit so gut gelöst haben. Meinen Sie, dass ich Miss Dobson diese Angelegenheit schreiben sollte? Oh ja, das würde ich schon sehr empfehlen. Dieser Mr. Hobbs scheint ein unerfindliches Vorurteil gegen englische Grafen zu haben. Ja, er sagt, alle Grafen sind Ausbeuter.
Einem so klugen Mann wie Mr. Mops sollte man nicht widersprechen, Sadie. Aber Hops, bitte. Ach, Hops. Aber auch dann nicht. Ich darf mich jetzt wohl empfehlen. Na sehen Sie, mit Ihrem Bein ist es jetzt doch besser. Tja, erstaunlich. Darf ich jetzt zur Liebsten gehen? Ja, erst musst du dir noch was im Stall ansehen. Klingle mal. Danke, das ist sehr lieb von Ihnen. Aber ich glaube, ich schaue es lieber morgen an. Denn jetzt muss ich doch zur Liebsten gehen. Ich meine, sie wartet ja schon die ganze Zeit auf mich. Na schön. Dann müssen wir eben den Wagen kommen lassen. Es ist ein Pony. Ein Pony? Wessen Pony? Deins. Gehört zu mir, so wie die Spielsachen. Ja. Möchtest du sie nicht doch vielleicht ansehen? Und doch, ich möchte es schrecklich gerne sehen. Ich kann es auch kaum erwarten. Aber ich fürchte, ich habe keine Zeit mehr. Ja, musst du denn unbedingt deine Mutter jetzt besuchen? Kannst du das nicht ein bisschen später tun? Aber sie hat bestimmt den ganzen Vormittag an mich gedacht. Und ich doch auch an sie. Na schön. Dann klingle eben. Ich glaube, Sie sind der beste Mensch in der ganzen Welt. Ja. Sie denken doch immer nur an die anderen. An Michael, Bridget und die Kinder, an Malvine, an Dick und an Mr. Hobbs vor allen Dingen. Und an Mr. Higgins und Mrs. Higgins. Ja, und an die Liebste und an mich mit dem Pony und all den anderen Sachen. Ich habe es nämlich an meinem Finger und im Kopf gezählt. Es sind 27 Menschen, zu denen Sie gut gewesen sind. Ja, das ist eine Menge. Das werde ich Mr. Hobbs schreiben. Und dass ich genauso werden möchte wie Sie, wenn ich groß bin. Genauso wie ich. Ich habe natürlich gemeint, wenn ich das fertig bringe. Milord wünschen? Tja. Bitte, Henderson, lassen Sie den Wagen vorfahren. Sehr wohl, Milord. Bitte, Henderson, lassen Sie den Wagen vorfahren. Ich bin neugierig, wie lange dieses gute Wetter anhält. Aber nein, Sir. Bei so schönem Wetter reitet der Graf doch immer mit Lord Sadie aus. Der Graf reitet aus? Tor! 2:0. Na, heute verlieren Sie aber haushoch. Anstoß. Moment. Ja, Sir. Und der Kleine auf seinem Pony. Dann wird bei uns nie vor 1 Uhr serviert. Hier hat sich manches geändert. Tor! 2:1. Von wegen Haus hoch. Jetzt sagen Sie mir nur noch, dass der Graf manchmal mit euch Fußball spielt. Ach, immer vergesse ich den Sherry. Man merkt eben, dass ich noch nicht lang genug in England bin. Aber wie viel Lord Fauntleroy in diesen 2 Monaten hier verändert hat, das ist unglaublich. Ich komme viel zu den Leuten und alle mögen sie Sadie gern. Ich weiß. Und in der ganzen Gegend nennt man sie den Engel vom Lindenhof. Um Gottes Willen, das ist ja schrecklich. Aber dafür nennt mich der Graf die hergelaufene Amerikanerin. Ich tue doch nur etwas für die Leute, um nicht untätig herumzusitzen, denn das habe ich noch nie gekonnt. Und schließlich, wenn der Graf schon drauf besteht, mir das Geld zu schicken, dann macht es mir Spaß, es wahrscheinlich sehr gegen seinen Willen für einen guten Zweck auszugeben. Und die Leute können es brauchen. Weiß Gott, darf ich rauchen? Aber bitte, stört Sie die Musik? Aber nein. Ach, glauben Sie mir, der Engel von Lindenhof würde jetzt viel lieber in New York in einer kleinen Wohnung sitzen und sich um Sadies Erziehung kümmern. Ich habe so Angst, dass er eines Tages doch anfangen wird, die Annehmlichkeiten des Geldes zu überschätzen. Oh, um Lord Fauntleroy mache ich mir keine Sorgen. Er denkt selten an sich selbst. Nehmen Sie nur die Geschichte von Erlborough. Jahrelang habe ich versucht, den Grafen zu bewegen, die unwürdigen Wohnverhältnisse zu ändern. Es war alles umsonst. Ihren Sohn hat es 10 Minuten gekostet. Ich weiß, wie gut er sowas kann. Schon am anderen Tag wurden die Baracken abgerissen. Und noch vor dem Winter sollen die neuen Häuser bezugsfertig sein. Ja, Sadie? Entschuldigung, Mr.
Havisham. Sadie, was gibt's? Oh, guten Tag, Mr. Havisham. Entschuldigen Sie bitte. Ich darf mich dann verabschieden. Ich muss noch in mein Büro. Sie wollen schon gehen. Es Aber ich tut mir aber muss. leid. Auf Wiedersehen. Wiedersehen, Mr. Havisham. Liebste, ja, eine riesengroße Überraschung. So, gleich darfst du gucken. 1, 2, 3. Was, Sadie? Was ist denn das? Ja, ein Wagen, nur für dich. Für mich? Ja, und sogar einen eigenen Kretar hast du. Einen eigenen Kretar? Was habe ich? Naja, das sind so livrierte Chauffeurs, Großvater sagt, die nennt man so. Aber nein, Sadie, Du, und dann hat er auch noch gesagt, dass du nicht immer zu Fuß gehen sollst. Ja, und dann hat er noch gesagt, dass es ein Geschenk von mir ist. Aber selbstverständlich ist es von ihm. Du, ich glaube, der hat dich genauso lieb wie mich. So? Glaubst du? Ja, komm, wir machen gleich eine Rundfahrt. Sie sind ja verrückt. Von wem stammt denn diese infame Lüge? Tja, wenn es eine Lüge ist, dann sieht sie der Wahrheit verzweifelt ähnlich. Heute Morgen kommt diese Frau in mein Büro und sagt, dass Milords ältester Sohn Bevis sie vor 10 Jahren in Italien geheiratet habe. Sie zeigte mir den Trauschein. Sie habe sich allerdings schon nach einem Jahr wieder von ihm getrennt. Aber angeblich ist ein Sohn da aus dieser Verbindung, heute 10 Jahre alt. Nun hat die Frau herausgebracht, dass ihr Junge rechtmäßiger Nachfolger des Grafen von Dorincourt ist. Und selbstverständlich besteht sie darauf, dass ihre Ansprüche anerkannt werden. Niederträchtige Person. Ich würde ja kein Wort von all dem glauben, wenn es nicht meinem ältesten Sohn Bevis nur zu ähnlich sehe. Der hat sich ja immer am liebsten in dubioser Gesellschaft bewegt. Diese Italienerin ist natürlich eine ungebildete und gewöhnliche Person. Sie kann nicht einmal ihren Namen richtig schreiben. Und natürlich kommt es ihr auf nichts anderes an als auf das Geld. Und ich habe Sadies Mutter abgelehnt. Er hat mich geweigert, sie anzuerkennen. Die kann ihren Namen schreiben. Ich werde mich dagegen wehren, bis zum Äußersten, was dieser Bastard an Cedrics Stelle stritt. Ich werde alle gesetzlichen Mittel anwenden. Gesetzliche Mittel, Sie Pedant. Wenn Sie es nicht fertig bringen, diese Frau loszuwerden, will ich sie auch nicht mehr sehen. Wie Sie meinen, Milord. Ich habe Kinder nie ausstehen können. Meine eigenen noch weniger als die anderen. Aber Sadie, ja, Sadie habe ich gern. Und er hat mich gern. Ich werde alles versuchen. Aber natürlich wird diese Frau alle Hebel in Bewegung setzen. Sie hat sich sogar schon mit der Presse in Verbindung gesetzt und ein paar amerikanische Zeitungen haben die Sache schon aufgegriffen. Das ist doch wohl nicht die Möglichkeit. Was ist denn los? Ich erzähl's Ihnen später. Schuhputzen? Ja, jetzt ist geschlossen, wegen Familienfeier. Mr. Hobbs? Mr. Hobbs? Schon alles, hier. Hast du. Ja, das Geld. Nein, das ist schon in Ordnung, das ist schon eingerechnet. Muss schon entschuldigen, Boris, weißt du, aber seit mein kleiner Buchhalter seine Lordschaft nicht mehr hier ist, da passieren mir diese Irrtümer immer wieder. Ah, macht nichts. Das Genie. Mr. Hobbs! Oh, Entschuldigung. Mr. Hobbs! Was hast du denn? Da schauen sich die Frau auf dem Bild an. Da schauen sich die doch mal an. Na? Das ist keine Adlige, die nicht. Die will die Frau von dem Lord sein. Ja, nichts Besonderes. Die Frau von meinem Bruder ist das, die Minna. Also ich fresse einen Besen, wenn das nicht die Minna ist. Die Minna, die erkenne ich doch auf 10 Kilometer Entfernung. Mein Bruder Ben auch, da brauchen wir ihn bloß fragen. Ich habe ja gewusst, dass das Ganze ein Schwindel ist. Gleich wie wir es zum ersten Mal gelesen haben, habe ich gewusst, dass es ein Schwindel ist. Diese ganze Grafengesellschaft hat es nur angezettelt, weil Sadie ein Amerikaner ist und ein Demokrat auch noch dazu. Die Minna hat's angezettelt, sonst gar niemand. Die war schon immer so ein Luder. Und der Bengel, der da jetzt auf dem Schloss ist, der ist kein bisschen mehr ein Lord als wie ich. Der Junge von Ben ist es, der Kleine, den sie erwischt hat, als sie mir die Schüssel an den Kopf schmeißen wollte. Wenn wir nur ein Bild hätten, wo wir sehen könnten, ob er die Narbe hat. Warte mal, da habe ich doch...
Ein Bild des rechtmäßigen Erben auf Seite 4. Tatsächlich, her damit. Moment. 3, 4. Wo ist denn die Seite 4? Da hab, wo, Nur sagen Sie bloß nicht, Sie haben was damit eingepackt. 17, 32, 16. Hier. Da ist er. Da ist er. Ja, die falsche Seite. Wieso? Das ist doch die Seite 4. Nein, ich meine die falsche Seite von dem Jungen. Hier sieht man die Narbe nicht. Er hat sie links. Dreh dich doch um, du Idiot! Und du bist sicher, dass es ist? Na ja, sicher. Ganz sicher? Das ist natürlich schon sehr lange her. Du erkennst deinen eigenen Neffen nicht? Na ja, damals war er so. Wenn ich nur ein Bild hätte, wo ich sehen könnte, ob er die Narbe hat. Dann müssen wir handeln. Höchste Zeit. Der Laden ist geschlossen. Aber ich möchte... Der Laden ist geschlossen. Wir müssen zu einem Detektiv. Um Gottes Willen. Sag mal, kennst du einen? Mensch, der wo mir die Illustrierte gegeben hat, der ist doch ein Rechtsanwalt. Ja, den können wir doch fragen, was wir am besten machen. Rechtsanwälte kennen sich doch aus mit sowas. Die ganze Angelegenheit schreit ja direkt nach einem Rechtsanwalt. Wir müssen Sadie zu seinem Recht verhelfen. Und seiner armen Mutter auch. Madame, der Graf kommt. Zu mir? Ja. Aber nein, das ist nicht möglich. Er will mich doch nicht sehen. Sehen Sie? Ich habe ihn doch kommen sehen. Mrs. Errol, nehme ich an. Ja, ich bin Mrs. Errol. Ich bin Graf Dorincourt. Es freut mich sehr, Sie kennenzulernen, Milord. Der Junge sieht Ihnen sehr ähnlich. Ja, das sagt man mir oft, Milord. Aber ich bin glücklich, dass er auch seinem Vater gleicht. Ja. Er gleicht auch meinem Sohn Cedric. Bitte, Milord. Danke. Sie wissen, warum ich hierher gekommen bin? Ja, ich nehme an. Oh, entschuldigen Sie, Milord. Ich nehme an, Mr. Havisham hat mir erzählt, dass da jemand Ansprüche erhoben hat. Ja, ich wollte Ihnen sagen, dass diese Forderungen untersucht und gerichtlich angefochten werden sollen, wenn das möglich ist. Ich wollte Ihnen... Cedric soll nichts zu Unrecht bekommen, Milord. Auch wenn Gesetze es ihm verschaffen könnten. Ach, diese widerwärtige Person mit ihrem Kind. Wahrscheinlich hängt sie genauso an ihm wie ich an Cedric. Und wenn sie die Frau von ihrem ältesten Sohn war, ja, dann ist ihr Kind Lord Fauntleroy und nicht das meine. Ihnen wäre es vermutlich überhaupt lieber, wenn er nicht Graf Dorincourt werden würde. Es ist ein unerhörtes Glück, Graf von Dorincourt zu sein, Milord. Aber mir ist es wichtiger, dass mein Sohn das wird, was sein Vater war. Ein anständiger Mensch. Im Gegensatz zu dem, was sein Großvater ist. Ich habe bis jetzt noch nicht die Ehre gehabt, seinen Großvater kennenzulernen. Aber ich weiß, dass mein Kind glaubt... Ich weiß, dass Cedric sie lieb hat. Würde er mich auch lieb haben, wenn Sie ihm erzählt hätten, warum ich Sie nicht ins Schloss kommen ließ? Nein, nein, das glaube ich nicht. Deshalb wollte ich auch nicht, dass er es erfährt. Nicht viele Frauen hätten das verschwiegen. Ja, ich mag ihn gern und er mag mich gern. Ich wäre unglücklich, wenn... Sehr unglücklich. Entschuldigen Sie. Oh, bitte, Milord. Wollen Sie sich nicht widersetzen? Sie haben so viel Ärger gehabt, Sie müssen ja müde sein. Und Sie brauchen jetzt all Ihre Kraft. Was immer sich ereignen mag, für Ihren Jungen wird gesorgt. Ich danke Ihnen, Milord. Gefällt Ihnen das Haus? Oh ja, sehr. Also dann. Gut. Ja.
Darf ich wiederkommen und mit Ihnen reden? So oft Sie wollen, Milord. Arthur? Unsere Mrs. Earl. Der kann nicht mal der Alte widerstehen. Es war aber auch höchste Zeit, dass er endlich gekommen ist. Dick? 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 Ja, du, das war aber höchste Zeit. Komm mal her. Da, oh, pardon, komm her. Da hat er... Ist das die Malvine? Ja. Die stell dich vor. Also das ist die Malvine, auch eine Freundin von Sadie. Und das hier ist der Mr. Hobbs, Kolonialwagen. Sehr angenehm. Sehr angenehm. Wir fliegen morgen nach England. Zu Sadie! Ja, auf Schloss Dorincourt. Der Rechtsanwalt hat mir eben die Flugkarten gegeben. Lieber Gott, nach England mit dem Flugzeug. Ja, und mein Bruder? Der ist doch die Hauptsache. Ja, der kommt natürlich auch. Das war nämlich so. Unser Rechtsberater hat dem Grafen von Dorincourt einen Brief geschrieben und ihm darin alles erklärt. Und darauf hat der Graf von Dorincourt uns alle sofort telegrafisch nach England eingeladen, also den Ben aus Kalifornien und uns beide. Lieber Gott, wenn das nur alles gut geht. Keine Angst. Wenn Arthur Hobbs was unternimmt, dann... Na, du passt ja nicht auf. Ach so. Muss die Liebste ihr Haus hergeben? Gar nichts muss die Liebste hergeben. Oh, das ist natürlich sehr prima. Aber bleibe ich denn auch ihr Freund, wenn ich kein Graf werde, genauso wie ich es jetzt bin? Ja, solange ich lebe. Manchmal kommt es mir vor, als wärst du der einzige Freund, den ich je gehabt habe. Ja? Ja, also dann ist mir doch die ganze Grafengeschichte egal. Wissen Sie, ich habe nämlich gemeint, dass der Graf wird, dass der dann auch Ihr Freund wird. Ja, und ich hätte es ja dann nicht mehr sein können. Wissen Sie, deswegen ist mir so komisch geworden. Nichts soll dir genommen werden, wenn ich es irgend verhindern kann. Mr. Havisham, Milord. Ja, jetzt musst du uns mal allein lassen. Räum das weg. Lord Fauntleroy fährt nach Lindenhof zu seiner Mutter und bleibt dort bis morgen. Sehr wohl, Milord. Großpapa! Oh, guten Tag, Mr. Havisham. Milord? Milord? Na, alles da? Ja, Milord. Die Amerikaner sitzen im blauen Salon und die angebliche Frau Ihres Sohnes Bevis wartet draußen. Gut. Worauf wollen Sie eigentlich hinaus? Tja. Nach den ersten paar Gesprächen mit dieser Frau fing die ganze Geschichte an, mir verdächtig zu werden. Ich hatte den Eindruck, dass der Junge wesentlich älter sei, als sie angab. Und dann nannte sie einmal ein früheres Geburtsdatum ihres Jungen und korrigierte sich sofort mit verdächtigem Eifer. Um Zeit für die Nachforschungen zu gewinnen, schickte ich sie nach London zurück. Inzwischen sind die Mitteilungen des amerikanischen Rechtsanwaltes eingetroffen und sie bestätigen meine Vermutung absolut. Nun habe ich den Plan,
ihr diesen jungen Schuhputzer Dick und seinen Bruder völlig unerwartet gegenüberzustellen. Wenn die Vermutung der beiden stimmt, dann wird die Geschichte mit einem Schlag... Gut, dann führen Sie jetzt die Person herein und etwas später diese Amerikaner. Gut, Milord. Bitte, Madame. Graf Dorincourt. Sie behaupten, Sie seien die Frau meines ältesten Sohnes Bevis. Ja, ich bin Lady Fauntleroy. Ja. Wenn das wahr ist und Sie es eindeutig beweisen können, dann ist das Recht auf Ihrer Seite. In diesem Falle ist Ihr Sohn, Lord Fauntleroy. Aber ich wünsche weder von Ihnen noch von Ihrem Kinde je etwas zu sehen, solange ich noch lebe. Nach meinem Tod wird man noch genug Freude an Ihnen haben. Das könnte Ihnen so passen, Herr Graf. Ich werde hier wohnen, hier in diesem Schloss. Sehr hübsch hier. Und zwar sehr bald. Also nur mal langsam, ja? Im Augenblick rede noch ich. Ich tue das alles nur für mein Kind. Ich hätte das Schloss doch nie betreten, wenn es nicht für meinen Sohn gewesen wäre. Bevis hatte keinen Sohn. Ach, hat er nicht erzählt. Echt, Bevis. Ich sage Ihnen, sein und mein Sohn ist Lord Fauntleroy, nicht dieser Cedric Errol, den Sie da vorhin hinausgeschickt haben. Oh, ich hätte mir ja Zeit gelassen. Das Erbe läuft mir nicht davon. Wenn ich nicht von dem Schwindel in den Zeitungen gelesen hätte, den man hier mit mir und meinem armen Kind vorhat. Und dem auch Sie zum Opfer gefallen sind, Herr Graf. Ich gebe zu, mein Kleiner ist nicht so hübsch wie der da. Schlägt mehr in Ihre Familie und nicht nach mir. Aber er ist trotzdem Ihr Enkel. Ich habe gehört, man feiert morgen den Geburtstag von Lord Fauntleroy. Ich meine natürlich von diesem kleinen Errol. Sie haben doch nichts dagegen, dass ich den rechtmäßigen Lord gleich mitgebracht habe. Damit er wenigstens sieht, wie sowas zugeht. So, nun halten Sie gefälligst erstmal Ihren Mund. Diese Ausdrucksweise. Mein Sohn hält sich zurzeit im Park auf. Er soll sein künftiges Besitztum schon mal kennenlernen. Erlauben Sie, Milord. Entschuldigen Sie, Madame, wenn ich Sie noch mit einigen Fragen belästigen muss. Fragen Sie. Fragen Sie, so viel es Ihnen Spaß macht. Vielen Dank, Madame. Sie möchten mich wohl gern aufs Glatteis führen, mein Herr. Geben Sie die Hoffnung ruhig auf. Meine Papiere sagen die Wahrheit. Und wohl auch die, die vor 13 Jahren ausgestellt worden sind. Was wollen Sie damit sagen? Fragen Sie, so viel es Ihnen Spaß macht. Keine Fragen? Gut. Dann werde ich Ihnen etwas sagen. Vor 13 Jahren wurde Ihr keineswegs erbberechtigter Sohn aus erster Ehe geboren. Und vor 10 Jahren haben Sie dann zum zweiten Mal geheiratet. Lord Bevis. Das ist doch alles Lügen. Ich gehe Ihnen nicht in die Falle. Mein Recht kann mir niemand nehmen. Das haben auch die Zeitungsleute alle gesagt. So, die Zeitungsleute. Hören Sie, Madame, wir haben heute Morgen zufällig Besuch aus Amerika bekommen. Was geht es mich an? Ja, vielleicht nichts. Aber man freut sich doch immer, wenn man einen Landsmann antrifft. Nicht wahr, Mrs. Tipton? Na, Mesdames. Sie kennen also diese Frau? Aber natürlich kenne ich sie und sie, denke ich, kennt mich auch. Wo ist das Kind? Ach, Henderson, holen Sie doch mal den Jungen aus dem Park. Und ich kenne Sie auch, Ehrwürden. Das ist die Frau, die dem Ben davongelaufen ist, zusammen mit ihrem Jungen. Das ist der berühmte Mr. Hobbs. Kolonialwaren. Und ich kenne sie auch. Tag, Minna. Na? Jetzt möchtest du wohl gerne eine Schüssel nach mir schmeißen, was? Du verdammter Bauer, du! Du Idiot, du Gottverlassener, du... Ich kann vor jedem Gericht beschwören, dass es ist. Und ich kenne auch mindestens ein Dutzend Leute, die das genauso können. Der Junge kommt mit mir.
Tommy. Kennst du mich denn gar nicht? Tommy, ich bin doch dein Vater. Dass das Tom ist, mein Junge, das kann ich auch beschwören, vor jedem Gericht. Beschwören kann ich das. Da, sehen Sie die Narbe. Entschuldigen Sie bitte einen Augenblick. Sieh mal, Tommy, ich bin doch gekommen, dich hier wegzuholen. Ich habe auch ein schönes Haus drüben. Ist zwar nur aus Holz, aber viele Felder, viele Pferde, viele Kühe. Das ist schön bei uns. Ich habe dir auch was mitgebracht. Da. Und ich bin dein richtiger Onkel. Das ist mein Neffe. Wenn Sie von mir noch was brauchen sollten, dann wissen Sie ja, wo ich zu finden bin. Komm, mein Junge. Geh nur mit ihm, du wirst schon sehen, wo du noch landest. Verblödetes Aristokratengesinn. Moment, junge Frau. So geht das nicht. Ach. Henderson? Urkundenfälschung wird nämlich in diesem Lande ziemlich schwer bestraft. Nina! Ich glaube, mit dieser Dame werden wir keinen Ärger mehr haben, Milord. Ja, Gott sei Dank. Und was machen die jetzt mit dem falschen kleinen Lord Fauntleroy? Für den werde ich schon sorgen. Havisham, Mr. Tipton bekommt einen Scheck, der seine und seines Jungen Zukunft sichert. Gut, Milord, wie besprochen. Ich wünsche Ihnen Glück und Erfolg. Vielen Dank, Herr Graf. Komm. Henderson. Milord wünschen. Haben Sie gehört? Scheck. Ja, und Sie haben gesagt, Grafen sind Ausbeute. Irren ist menschlich. Und Mr. Mops? Also würden Hobbs, bitte. Oh, Verzeihung, Mr. Hobbs. Mr. Hobbs und Mr. Dick machen sich's bequem in ihren Zimmern. Sie sollen morgen die besondere Überraschung sein zum Geburtstag von Lord Fauntleroy. Mensch, ist das eine Wucht! Ich werde für alles sorgen, Milord. Ja, Henderson, meinen Wagen, bitte. Ich fahre nach Lindenhof. Bis morgen, meine Herren. Einen Augenblick, Sir. Dick, zwick mich mal. Ich glaube, ich habe einen Sonnenstich. So, Liebste, und wenn wir wieder in Amerika sind, dann werde ich bei Herr Hobbs ins Geschäft eintreten und werde für dich sorgen. Ja, aber die Hauptsache ist, wir bleiben immer zusammen. Ja. Ich werde heute noch an Mr. Hobbs schreiben und ihm alles Nötige veranlassen. Sadie, wart lieber bis morgen. Nein, ich hol gleich Papier und Tinte. Mary, was gibt's? Der Graf von Dorincourt. Guten Tag, Madame. Guten Tag, Milord. Wo ist Lord Fauntleroy? Ist der Lord Fauntleroy? Ist das wirklich? Ja. Er ist es. Ach, Liebste, sei doch bitte mal so nett und sag mir mal, wie man... Hallo, Großpapa! Sadie, du brauchst nicht an Mr. Hobbs zu schreiben. Nee? Es bleibt alles beim Alten. Hurra! Noch nicht ganz. Nicht? Fauntleroy, Ja? frag mal deine Mutter, ob sie zu uns ins Schloss kommen will. Was? Sie soll bei uns wohnen? Immer bei uns wohnen? Wollen Sie das denn wirklich? Ich bitte Sie darum. Wir hätten sie ja immer schon gut brauchen können. Ja. Aber wir waren uns nicht ganz im Klaren. Liebste! Sie kommen doch. Hier, Milord. Jennifer, Ja? ist es Ihnen recht, wenn wir die Torte hierher stellen? Das ist eine wunderbare Idee, John Arthur. Um Himmels Willen, die Torte.
Schau doch nicht so dumm. Stell die Tochter dahin und ruf die anderen. Sehr wohl, Milord. Milord lässt bitten. Milady, Milord. Die Amerikaner sind im Park. Ja, ich weiß. Danke, Herr Bishop. Und dass er mir anständig singt. Cedric Errol Lord Fauntleroy. Milord, im Namen aller Pächter wünsche ich eine Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sadie. Happy birthday to you. Du musst dich aber bedanken für die Freundlichkeit bei den Leuten. Ja, aber das habe ich doch eben getan. Ja, du musst eine feierliche Rede halten. Versuch's mal. Meine Damen und meine Herren, ich danke Ihnen sehr und ich hoffe, dass es Ihnen an meinem Geburtstag sehr gut gefallen wird. Ich bin ja so froh, dass ich ein Graf werde. Das reinste Plädoyer. Ja, zuerst habe ich gar nicht gedacht, dass ich es gern täte, aber jetzt tue ich es doch gern. Ich bin ja so sehr gerne hier. Es ist auch alles so sehr schön hier. Und wenn ich ein Graf bin, dann werde ich versuchen, genauso gut wie mein Großvater zu werden. Bravo! Bravo! Mr. Hände aus der Tasche. Hallo, Großer! Hallo, Kleiner! Ja, und mein Tuch hast du ja auch Ja, noch. klar. Liebste, das ist Mr. Hobbs! Ja, wir haben es gestern schon gesehen. Ach, so ist es also. Mr. Hobbs und Dick. Das ist der schönste Geburtstag meines Lebens. Na, nun komm, sieh dir mal deine Geschenke an. Das ist das Feuerwerk. Milord, im Namen aller Pächter wünsche ich Ihnen von ganzem Herzen das Allerbeste. Ich danke Ihnen. Sie mir. Ich glaube, Sie ahnen gar nicht, wie schön es ist, plötzlich eine erwachsene Tochter zu haben. Jennifer. Großpapa! Milord! Schau doch mal das Feuerwerk! Milord, im Namen aller Pächter wünsche ich Ihnen von ganzem Herzen das... Gut. Recht vielen Dank, Mr. Higgins. Mensch, ist das eine Wucht. Ist ja nur schade, dass wir morgen wieder nach Amerika müssen. Ne? Ich nicht. Ich verkaufe meinen Laden und bleib da. Amerika mag ja ganz schön sein, aber es hat einen Nachteil. Es gibt dort keine Grafen.